hier nach Punkten zu fahren, sondern einfach dieses Rennen zu gewinnen. Und dann werden wir um die 45.000 Credits haben. Aber ich glaube, ich werde dann hier einen Cut machen, werde erstmal rendern, hochladen, pipapo. Oh, bei Nacht hier, oder nicht ganz Nacht, Abend, später Abend. Ja, wie gesagt, ich denke, ich werde da erstmal einen Cut machen.